Hallo und willkommen zurück zu der dritten Episode von unserem Harry Potter and the Philosopher's Stone Let's Play. Ich bin der Chris von den Nerdy im Geekstübli und bei mir ist wieder der Simi. Hallo Simi! Und Hi Simi. Hi Simi. Oh. Oh, es fängt schon gut an. Same pattern. Du darfst gerade einen neuen Spell lernen. Ja, das ist ja easy. Also, Ich habe so das Gefühl, der Designer ist zum Chef gegangen und hat gesagt: Dude, ich weiß nicht, wenn ich die Zeichnung soll machen auf dem Bildschirm. Dann tust du halt einfach Punkte sprayen, das ist okay. Ich bin wieder mal gut halb rumgekommen. Ja, es langt. Ganz knapp. Wunderbar. Es geht ja nur ums Lehren. Ich finde es nett, dass sie uns eigentlich, glaub, Punkte gibt für das, fürs Haus. I'm Eine sure. Erstklässlerin. Ich bin sicher, der Flitwick wird. So funktioniert. Ich bin sicher, der würde uns ein paar Punkte geben. Ah ja, wenn du das sagst, dann wird das wahrscheinlich auch so passieren. Ja, Ich sind jetzt wir mal. ehrlich, sie ist meistens die Jahrgangsbeste. Wenn sie etwas weiss oder sagt, dann stimmt das in der Regel schon. Ja, das ist natürlich auch so. Sind das Wird's 65% langsam. gewesen? Ja. Was ist die Zeit abgelaufen? Ja. Also Ah, ich glaube sind es, nicht oder lange. nicht? Ah. Sie schüttelt den Kopf. Hermione ist enttäuscht von dir. Ja, es tut mir leid. Was lässt nur Simi, versagt hast. Versagt. Unglaublich. We still have a few minutes before Aber hast Kann ich Schwein denn- gehabt, du weißt jetzt trotzdem, wie man den Zauber Ich wollte anwendet. sagen, kann ich nicht jetzt schlechter wegen dem? Nein, es funktioniert immer noch genau gleich. Hallo, Rumore. Funktioniert. Wieder jedem erwarten. You've got it. Now, can you find the Wow, du bist so gut. Siehst du, wenn ich mega überrascht bin und begeistert bin an meinem Gesichtsausdruck. Zwei Geheimnisse. Das erste habe ich schon. Und das zweite hat irgendetwas mit dem zu tun, hä? Jawohl. Schnell, nein, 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 ganz erst Es das hat Ding auch holen. Karte. Zugegeben, die zwei Geheimnisse sind nicht so schwierig gewesen. Es hat auch noch zwei Gegenstände gegeben in diesem Raum. So ist es. Oh ja, stimmt, das wollte ich vorhin noch sagen. Die Animation. Wenn du jetzt irgendwie schräg auf dem Boden stehst, er macht sie knallhart durch. Das heisst, er läuft irgendwie einen Meter in die Höhe oder so, wenn du jetzt irgendwie schräg gelandet bist oder so auf einer Karte. Es sieht fantastisch aus. Das Game ist so gut. Try Try the bookcase. Oh, danke vielmals, dass du mir das schon verraten hast. Schau mal, Spiegelungen, hä? Admiring yourself, Harry. Take Reflexionen in einem Game Ja, das ist schon von unglaublich. 2001. Ja. Schon beeindruckend. To unlock it. Kannst. Hallo, Rumore. Sagst Hallo Humora und dann nachher kannst du Hallo und Umrumoren in dieser Kiste. Warte, Spiegel, Spiegel. Ja, Entschuldigung, Entschuldigung. Ein riesiger Spiegel, so groß wie du. Was hast du das Gefühl? Ein Frosch! Froggy Frog. Hey, wo ist er? Ah, ich habe noch. Du hast ihn gegessen. Dein Blitz hat sich wieder aufgefüllt. Okay. Wann habe ich denn den verbraucht? Bin ich von Malfoy, habe ich eine Schelle kassiert? Weiss es eben nicht mehr. Schau mal das Das schöne Bild. Bild an. So schön. Schön. Ja, no. Aha. Oh. Ja, Entschuldigung. Ich finde immer gut, wenn es etwas Verschlossenes hat, hinter etwas Verschlossenem, wo du nichts Zusätzliches brauchst, um es aufzumachen. Es ist einfach, du tust einfach meine Zeit verschwenden, Game. Ich bin ja schon da angekommen, ich habe das Rätsel schon gelöst. Du musst mich nicht nochmal bestrafen mit nochmal etwas, wo nochmal Zeit braucht. Das macht keinen Sinn. So. Aber ja. Oh, und die sind auf wundersame. Ah. Charms class is through this door. Ah. Schau, schau, schau. So, das Buch ist jetzt schon weg. Ah, schau Oh, ah, der Simi fängt an zu denken wie ein richtiger Harry Potter Gamer. jetzt. Ah. Wer braucht schon Karten? Wenn er ist einfach seinen Zauberstab zielsicher auf alles kann haben. Wow, gerade. So eine riesige Kiste, nur vier Bohnen drin. Ja, das sind grosse Bohnen. Zu. Ah ja gut, ja dann. Warte mal, vielleicht geht das Bild da. Oh ja. Ja, mal schauen. Tatsächlich. Neue Zauber gelernt und sofort ungeahnte Möglichkeiten. Wow, es hat sich gelohnt. Für eine ganze Bohne. Und da, das da, ist das auch etwas? Nein. Ich glaube, das ist nur ein Fenster. Was nur drei Leute besuchen den unter. Ah nein. Jetzt haben wir noch drei. Aber es ist alles gemischt. Ich meine, meistens haben wir ja eigentlich, glaube immer nur ein. Klassenweise. Also es sind nur noch Ah, nein. zwei, von zwei Häusern Klassen gewesen. Gemischt. Oh. Nie mehr als zwei. Aber da hast du immer alle vier drin. Das kann das ich ist wieder am am Schaffen. besten. Ja. Soll ich das Lineal holen? Oh, was ist das da? Simi, gerade Linie. Nicht schlecht. Weißt du, was gemein ist? Wenn du jetzt 90% erreichst, dann zählt das nicht zu den anderen Versuchen dazu, obwohl du es gut ankriegst. Alles ab 50% bringt man nicht mehr. Wir haben immerhin Punkte gehabt für Gryffindor, die überhaupt keine Rolle spielen. Das ist so, ja. Aber das Game geht nicht weiter, wenn es zu viel verkackst, glaub ich. Oh. Ausgerechnet jetzt, wo es drauf ankommt. Schnell, geh anzeichnen. Nicht loslassen. Ja, sorry. Ah, so knapp! Es hat gelangt, wenn du nachzeichnet hättest. Wie hätte ich denn können, also. Einfach draufbleiben und einfach zurückgehen und einfach drüber malen. Ah! Ja, ich traue mich eben noch nicht so. Ich nehme das vielleicht alles noch ein bisschen zu fest ernst. Das ist schon gut so. Weißt, ich will nicht als Hagrid enden. Oh ja. Ich will die Regeln von der Schule ernst nehmen. Darum gehst du nachher in den Korridor im dritten Stock. Muss ich das? Ja. Das Game ist sehr linear. Okay. Wingardium Leviosa. It's Leviosa, nicht Leviosa. Ah, sorry. Hui, excuse. Du, ich habe ein bisschen Vorsprung, da musst du Das ist der Hustensaft. Ja, ich bin am Game. Der Hustensaft. Der Hustensaft für die Erwachsenen, gell? Ja. Hustensaft ist für die Erwachsenen. Wow. Das ist noch gut, dass er immer weiss, welchen Zauber dass er muss anwenden bei welchem Gegenstand. Jawohl. Ja, das ist natürlich so. Oh. Genommen. Oh. Nimm den Gnom! Oh, Schwein gehabt. Ja, Ich lasse mich jetzt wieder doch mal nicht schauen, vor vielleicht. zwei Gnomen lassen. Flipendo! Jetzt musst du aber einen Schluck von deinem Hustensaft nehmen. Die sonst sehen wird's aus warm. wie die Schrumpfköpfe. Gell? Aber einfach gleichzeitig auch noch wie Einfach Herdöpfel. ja, die Schrumpfköpfe sehen ja aus wie Herdöpfel. Also auf das habe ich raus wollen. Okay. Ja, die, die da in der Bar hängen. Es gibt doch, wenn gehen sie in das andere Dorf da? Es sind Schrumpfköpfe. Die einzigen Schrumpfköpfe, die ich noch weiss, sind Vielleicht wechsle ich auch. im Fahrenden Ritter gewesen, also im Film. Ja, stimmt, ja, voll. Das ist gar Das nicht. könnte zwar auch sein, das könnte auch sein. Ich weiss es nicht mehr. Ich muss eh wieder mal ein Watching machen, wo ich alle acht Filme hintereinander schaue. Ja, nimm das Böhnli. Nimm das Böhnli. Also ich will ja nicht mit ihm im Gemeinschaftsraum sein, nach all diesen Bohnen. Ich weiss nicht, ob das für Zuckerbohnen auch gilt. Ah, stimmt, ja, das ist nicht chillig. Flipendo! Eine verdächtige Ritterrüstung. Thomas Böhnli. Ich finde es geil, dass die Ritterrüstung einfach immer so in der Gegend rumschaut. Ich glaube, du kannst es mehr als einmal anwenden. Okay. Ja, und höher kann ich sie nicht. Nope. Wo muss sie denn drauf? Gute Frage, hä? Vielleicht musst du da etwas Ah. verschieben. Halt. Ja. Jetzt komm ich nicht raus. Oh. Ah. Zum Ja, Glück ist genau. es weg. Ich wollte sagen, der hat mich zu eiskalt können um ein paar saftige Bohnen betrügen. Kommt doch da auch noch mal einer. Ich habe das Gefühl, ich habe vorher einen gesehen, aber wer Oh, ja. weiß. Ah, Kann ich dir den jetzt zuerst? Probier's mal. Nope. Okay. Unsichtbare Wand. Oh. Ah, ja, das ist Game Design. Komm, du schaffst es. Nein, geh mal ein bisschen nach links. Ja, das ist noch schwierig, da muss ich ausholen. Ja. So. Hoppa! Nimm den. Sehr gut. Genau. Probieren wir das noch schnell. Ah, es gibt sogar noch mehr Bohnen. Ja. Bin du sicher, dass das der Gnome? Das ist der Gnome. Das ist einfach ein bisschen Drama Queen. So. Oh. Also. Jetzt wird geboxt, hä? Ja, jetzt wird. Nein, ich kann gar nicht weiter. Probier's mal, vielleicht langt's schon. Ja. Nope. Ja, das ist kein Problem. Wir sind ja gut im Zaubern. Padang! Ist ein Zufall, gell, dass der erste immer für die Türen ist und der zweite ist nachher für das, was du brauchst, um Ich weiss nicht, Türen weil nicht selber kannst öffnen. du hast ja Türen und so ein Gitterschloss. Also von dem her, ich habe das Gefühl, es spielt keine Rolle, welches das du zuerst aufmachst. Da kommst du nicht durch. Okay, ja gut. Ich hätte es mir so gemeint im Sinne von, dass das zeigt, was es zu holen gibt, wenn du das Rätsel komplettierst. Aha, okay. Aber Gut. Interessant, dann müssen wir mal testen. Was könnte echt da? Was will der Game Designer von mir an diesem Punkt? Ich verstehe es nicht. Was ist das war im Hintergrund? Ich glaube, das Audio hat geglitscht. Schade, dass du losgelassen hast. Oh. Ich glaube, er hat Wingardium Leviosa gesagt, einfach geloopt irgendwie. Ja, das hilft manchmal wirklich im Fall. Ja, es ist wie beim Karate, gell? Warte, geh mal zum Wasser zurück. Ja, ich will da noch nicht runterjumpen, da gehe ich sicher nachher runter. Nein, da kannst du nicht runter. Kann ich da raufkommen? Ja. Kannst du Alohomora drauf anwenden? Jetzt bin ich eben nicht mehr sicher. Nope. Gut. Etwas nicht, aber. Nein, geh mal nach hinten. Also da nach rechts, ja. Verheißvollen Block. Ich finde es geil, dass die Welt einfach aufhört da. Es ist einfach, wo ist das Schloss in der Wolke? Finito. Wow, mal den Ausblick. Die Welt ist vorbei. Ah, Und danach, das ist sogar du hast noch eine Mauer, schwarz. aber unten dran ist einfach schwarz. Es ist einfach so. Super. Wäre es so schwierig gewesen, Wiesen zu machen dort oder irgendetwas. Aber schon, ja. Ah, aber das ist nicht der Stern, oder? Wo oben am. Oh. Ui, du. Alohomora. Alohomora. Hallo Amora. Hallo Amore. Wahrscheinlich da. Jawohl. Ja, jawohl. Endlich ist das Gumpen mal für etwas. Jetzt noch Haufen Truhen. Gut, ja. Im Fall wird nichts weggehalten. Oh! Ja, jetzt sind oh, es ein paar Bäumchen gewesen. Ja, das ist vorher noch nie bekommen. So. Oh! Nein! Aber ich muss ja, glaube ich, eh da runter. Mehr Bohnen, als ich in London kam, wo ich das letzte Mal war. So, hol den Stern. Jo. Ah, darum ist da Wasser. Ja, das hat nach einer sehr weichen Landung ausgesehen, in Oder dem mega stark spiegelnden Wasser. Ich würde sagen, vielleicht ist so ein Zauberspiegel. Irgendetwas in dieser Art. Vielleicht ist es einfach ein komischer Brunnen. Vielleicht ist es einfach ein schlechtes Game Design, wer weiß. Who knows? Vielleicht sind es einfach die Limitationen von der Zeit. Es ist ein bisschen fies, die Leute auszulachen oder zu verurteilen. Ich kann mal sagen, wir sind da. Also ich meine, du bist ein Amateur, ja, aber ich bin ein Master Game Designer, das wissen wir jetzt spätestens, Nein. seit du mein Game gespielt hast. Ja, also ich habe absolut nichts beanstanden. Weder, oh, das ist ja richtig. Ja, sideways. So, Ja. Oh, jetzt, hä? ich bin bereit. Ich bin bereit. Und los! Jawohl. Schaffst du es gerade noch zurück? Komm, schnell, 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 schnell. Yes. Muss ich Gut jetzt gemacht, da Simi. weiter wahrscheinlich. Hä? Bist eben doch gut im Beachball. Ah. Was war das gewesen mit „Lob mich nicht"? Ist gut. Ich lob dich nicht mehr. Ah nein, du musst das Ganze nochmal machen. Ah. Das ist das Problem, wenn du stirbst, dann gehst du an den letzten Ort zurück, wo du in ein Buch hineingelaufen bist. No, nein! Jawohl. Das ist der good old days. Weißt du, nein, komm mal, lass den oberen Stock weg. Ja, aber das war ein Stern gewesen. Ah, ja, okay. Sind die Sterne denn nicht wichtig? Ja, die Sterne geben dir Hauspunkte und Hauspunkte haben wir vorher etabliert. Herausgefunden sind Spielen überhaupt da nicht keine wichtig. Rolle. Dann werden wir das lassen. Aber die Truhe holen wir dafür. Das klingt sinnvoll. Wingardium Leviosa. Ich glaube, wenn du es irgendwie schaffst, zu wenig Sterne zu organisieren, dann ziehen wir uns, glaube ich, sogar Punkte ab. Okay. Ja. Ja, aber wenn es dann auch noch andere im Verhältnis Eben, es spielt immer noch keine Rolle nachher, aber es ist einfach so, oh no! Also geht es effektiv nur um die Spielerfahrung und um die Zeit, die du tot geprügelt hast. Jetzt kann ich nicht mal diesen Stern holen. Tja. Oh nein! Meine Eltern wären so etwas von nicht stolz auf mich. Weil du den Stern nicht geholt hast. Jawohl! Schwein gehabt. Die Hängeanimation. Hat dich gerettet. Congratulations, Mr. Potter. Ah, zum Glück hat es da einen Tisch gehabt, dass du hast können auf den draufstehen. Aber schau mal, der Tisch wirft keinen Schatten, aber der Flitwick schon. Durch den Tisch durch. Jawohl, so ist eben richtig. Ah ja, easy. Ciao, Besen. Hey, wohin gehst du? Ciao! Okay. Ich vermute mal, es hat wieder irgendetwas mit dem zu tun. Es hat einen Block mit einem W drauf. Fällt nicht an den einen Zauber so an. Welcher war es gewesen? Flipendo? Vlalo. Vlahomora? Oh. Ja. Waluigi. Ja, das war es. Das war doch ein Zauber gewesen mal. Hä? Ah. Ja. Wahrscheinlich hat's Harry einfach gelaggt. Potter läuft auch nicht durch die Türen durch. Er zaubert sie auf. Warum eine Türklinke benutzen, wenn man sie mit Magie öffnen Das ist kann? das Gleiche wie mit diesen Eimern. Es steht nicht zur Diskussion, dass ich die einfach umkippen könnte. Hey Harry, don't be late for a herbology lesson. Waiting at the entrance. Zum Glück habe ich die Hermine, die mich immer wieder auf meine verpatzten Dinge herweist. Auf deinen Schulunterricht. Ja, nicht, dass ich noch das Gefühl habe, es gäbe etwas Wichtigeres. Stimmt, hä? Da hat einen riesigen Spiegel dort oben, wo ihn niemand anschauen kann. Wow, das hat Sinn gemacht jetzt gerade. Was will uns das Game echt sagen? Gang doch mal schauen. Wieso hängt man einen Spiegel dort oben auf? Das macht überhaupt keinen Sinn. Es ist fast so, als wäre das ein Game, das designt worden wäre mit Gameplay, wo einem wichtiger sind als... Oh, hoppala, was hat es da gegeben? Tada! Den kennen wir aber schon nicht mehr. Ja, ich kannst alle anschauen. Es ist eine Weile her, seit ich die Bücher gelesen habe. Ich weiss nicht einmal, ob die Namen viel würden helfen. Ich glaube, sie werden irgendwo erwähnt. Froggy! Oh! Oh nein. Beefs. Muss ich jetzt gegen Beefs kämpfen? Ja, schau, jetzt kannst du seitwärts laufen. Achtung, ja. Er schmeißt Scheiß. Schmeißt. Aha. Ich weiss nicht, wie du einen Zauber willst anwenden gegen einen Geist. Hey! Es scheint Besuch zu kommen sein. Excuse für unsere lieben Zuhörer. Ich habe ihn verseucht. Ich würde sagen, das ist doch ein guter Zeitpunkt, um mal die Folge unterbrechen, oder? Ja, das ist akzeptabel. Damit sich unser Hund wieder beruhigen kann. Also, bis zum später. Bis zum Schluss. Bis zu der nächsten Folge. Vielen Dank und einen schönen Ade.